O hört, wer stört, empört, der ernsten Geister Unterredung? Der Schelm, der Keck mit heiterer Regung im Gemüt, sich lediglich nur selbst gefalle, mit loser Zunge zündelnd lacht, nach Reibung sucht und stets entfacht, des Ernstes praller Scheunenhalle, es kracht der unbespaßten Dachgebälk, und auch des Grießkrams dumpfe Pflanze, der Blassenmiene steif Gewächs, des Trauerflores Schläfenkranze, verblüht nunmehr gänzlich welk.